Jetzt künnt ma eigentlich gar nicht so weit renne, weil ma noch nicht stark genug sind. Das habe ich schon immer gesagt. Da mal wieder die rostige Axt. Ah, da bist du ja wieder. Ja, da sind wir wieder. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Zeig mir deine Waren. Und wir haben wieder was zum Verkaufen. Die rostige Axt. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Wer sagt denn sowas? Den Piratensäbel. Verkaufen wir den, oder? Das weiß doch inzwischen jeder. Eigentlich kann man das Gold besser brauchen und hernehmen können wir eh noch nicht. Deswegen verkaufen wir. Mein Mann sieht das anders. Ach, erzähl mir nicht sowas. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Na, geht's dir gut? Was willst du denn noch? Ich hab nichts mehr geklaut. Ehrlich, Mann. Das weiß doch inzwischen jeder. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Da ist Bartok. So, was haben wir denn noch Schönes? Bospers Bogen. Das Hafenviertel, da kann man auch noch mal schauen. Jetzt wird gleich der andere wieder kommen. Er hat auf die falschen Leute gehört. Möglich ist alles. Willst dich noch mal mit mir anlegen, oder was? Du kennst dich hier im Hafen aus, oder? Klar doch. Wieso? Ich hab was anderes gehört. Was sind denn für Gerüchte im Umlauf? Wir mögen es hier nicht, wenn zu viele Fragen gestellt werden. Besonders nicht von Fremden. Wer erzählt denn sowas? Wie läuft der Schiffsverkehr? Das einzige Schiff, das in letzter Zeit hier angekommen ist, ist das Schiff der Paladine. Es legte drüben hinter dem Felsrücken im Südwesten an. Das liegt doch auf der Hand. Wieso sehe ich keine Miliz? Die traut sich hier nicht hin. Wir nehmen die Sachen selbst in die Hand. Das hätte ich dir vorher sagen können. Sag mir nicht, du hast es nicht gewusst. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Ich werd verrückt, was machst du denn hier? Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. Ach, Lares, den kennen wir doch. Man muss eben aufpassen. Hey Lars, alter Gauner, wie bist du hierher gekommen? Ich konnte gerade noch rechtzeitig aus dem Minental fliehen, zusammen mit Lee und ein paar anderen Jungs. Du kannst dich doch noch an Lee erinnern, oder? Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Natürlich kenne ich Lee noch. Der arme Kerl kann. Ich bin damals mit ihm aus der Kolonie abgehauen, kurz nachdem die Barriere zerstört wurde. Er ist jetzt mit seinen Jungs auf dem Hof von Onar, dem Großbauern. Er hat einen Deal mit dem Bauern gemacht. Er und seine Jungs verteidigen den Hof und Onar füttert sie dafür durch. Vatras schickt mich. Er sagt, ich soll zu dir kommen, wenn ich Hilfe brauche. Ach, bei Vatras warst du also auch schon. Du musst ja einen bleibenden Eindruck bei ihm hinterlassen haben. Sonst hätte er sicherlich nicht so bereitwillig meinen Namen genannt. Vor allem nicht, weil die Sache mit den verschwundenen Leuten immer noch nicht geklärt ist. Sag mir, was du brauchst. Vatras gab mir dieses Ornament für dich mit. Er sagt, es soll zurückgebracht werden. Ach, natürlich. Es bleibt mal wieder an mir hängen. Hätte ich mir ja denken können. Ich muss damit über die halbe Insel rennen, um es den Wassermagiern zu bringen. Ich werde das Ornament für dich hinbringen. Ich glaube, es ist besser, wenn ich es selbst überbringe. Aber du könntest mich begleiten. Doch ich komme hier im Moment nicht weg. Ich muss den Hafen im Auge behalten. Was genau machst du hier im Hafen? Darüber kann ich nicht reden. Vatras würde mir den Kopf abreißen. Wegen der verschwundenen Leute. Erzähl mir, was du weißt. William, einer der Fischer hier in Khorinis, war der Erste. Eines Tages kam er einfach nicht mehr nach Hause. Erst hatten wir vermutet, dass er mit seinem Boot draußen auf dem Meer einem dieser Seeungeheuer zum Opfer gefallen ist. Aber kurze Zeit später verschwanden noch mehr Bewohner der Stadt und Umgebung. Es scheint jedoch keine Methode dahinter zu stecken. Bisher sind alle völlig ratlos. So wie es aussieht, müssen wir abwarten, bis wir über einen Hinweis stolpern. Ist die Sache nicht eine Angelegenheit der Miliz? Die Miliz hat doch nichts drauf, wenn du mich fragst. Die kommen nie dahinter. Die verschwundenen Leute sind wie vom Erdboden verschluckt. Ich muss unbedingt mit den Paladinen reden. Was willst du denn von denen? Sie haben ein mächtiges Amulett, das Auge Innos. Ich muss es haben. Und du denkst, sie werden es dir geben? Du kommst ja nicht mal ins obere Viertel. Weißt du, warum die Paladine hier sind? Das weiß keiner so genau. Viele denken, es wäre wegen der Orks. Aber ich denke, es gibt einen anderen Grund. Hat wahrscheinlich was mit der alten Strafkolonie zu tun. Vatras sagte, du könntest mir helfen, mich einer Gemeinschaft anzuschließen. Keine Lust, den Leuten ihren Arsch hinterherzutragen, was? Alles klar. Ich verstehe, was du meinst. Ich kann meinen Einfluss bei den Söldnern geltend machen, wenn du dich Lee anschließen willst. Sicher werden wir auch einen Weg finden, dich schnell im Kloster unterzubringen. Aber das Einfachste ist es sicherlich, wenn du dich der Miliz anschließt. Welche Gemeinschaft ist dir lieber? Tja, gute Frage. Wo waren wir denn beim letzten Mal? Ich glaub, wir waren beim alten Lager. Und diesmal gehen wir vielleicht zur Miliz. Oder werden wir Söldner? Die Söldner. Ich bin mir sicher, dass Lee dich aufnehmen wird. Aber du musst zuerst eine Probe bestehen. Rede am besten mal mit Kord auf Onars Hof. Er kann dir bei deiner Aufnahmeprüfung helfen. Sag ihm, dass du unter meinem Flügel wohnst. Er wird dann schon verstehen. Was hast du eigentlich mit Vatras zu schaffen? Ich hab da so ein kleines Abkommen mit den Wassermagiern, verstehst du? Was für ein Abkommen? Wir arbeiten für sie und sie sorgen dafür, dass wir keine Probleme aufgrund unserer Vergangenheit in der Sträflingskolonie haben. Du redest vom Ring des Wassers? Du hast schon davon gehört? Vatras hat mir davon erzählt. Sag das doch gleich. Erzähl mir mehr über den Ring des Wassers. Der Ring ist für die Wassermagier das, was die Paladine für die Feuermagier sind. Aber im Gegensatz zu den Paladinen arbeiten wir im Hintergrund. Der Ring ist eine mächtige Waffe im Kampf gegen die Gefahren, die den Menschen von Khorinis drohen. Aber das kann nur funktionieren, wenn wir geheim halten, wer alles zum Ring des Wassers gehört. Deshalb behalt die Sache für dich. Klar. Kannst du mir was beibringen? Klar. Wenn du willst, helfe ich dir, geschickter und stärker zu werden. Das is gut, aber jetzt noch nicht, weil wir keine Lernpunkte haben. Gut, jetzt werden wir erst einmal speichern. Und danach werden wir nach dem Bogen suchen.